Unentschieden würde. Grüezi. Ui, ui, Hölla! Ui! Ja, Saletti. Also ich esse jetzt gerade noch, nachher. Ja, voll, scheißegal. Komm Nachher einfach. will ich noch Kannst du Tankstellen gleichzeitig Zigaretten essen? kaufen. Ja. Ja. Aber wie lange bleibt ihr wach? Ja, Ich sag nicht, Ich nicht glaub's allzu lang, allzu lang. Aber auch nicht allzu kurz. Also, wenn ich dich wäre, würde ich jetzt gleichzeitig essen und spielen. Ja, voll. Kannst ja, also, ist ja Ja, kein Problem. Musst noch aufs WC und so, weißt. Ja, das ist nicht. Dude, du kannst aufs WC gehst 2 Minuten. Nein, aber chill schon weg. Ja, dann hast Kannst nachher 10 schiessen. Minuten. Großzügig. Gell, Alter, du bist ja einmal eine Stunde Nicht einmal am Freitag bist du sogar gar nicht da. Gell, wenn Aber ja, aber weißt du nicht, dass ich komme nachher ein Match, ah Jungs, ich komme. Ja, sicher? Nein. Aber so zwei Matches wärst vielleicht drin. Nein, so zwei, vielleicht drei Matches kann ich schon machen, aber Ja, das ist gut. Ne? Aber dann müsstest du hast ein Match Zeit zum Essen und Kacken gleichzeitig. Und nachher bist du rum. Das ist der Deal. Ist gut. Ich verbrenne mich fair. Oder so. Du kannst ja den Stream schauen, Dogan, wenn du am Schiessen bist. Aha, so meinst du. Ja, voll. Ja, nein, ich hab gedacht, weißt du, Morgen um 2 komme ich wieder. Genau, das ist schlecht. Gut, Finde ich gut. dann. Schön, dass man das alles im Internet festhält. Ich bin nachher. Gut Schiff, hä? Gut Schiff. Ja, alles raus drauf. Und keiner hat meine Schuhe, weißt du, die ich könnt löschen. Keiner hat meine Schuhe, unglaublich. Ich sag dir, Ah, bin ich wieder so laut, ey, was läuft, man? Alter. Vielleicht, maybe. Ah, was? Okay, jetzt wird's ja gut sein. Ja, jetzt ist gut. Oder kannst du so wie ein Ich auch. Ding sagen, oder? Ich has Ja, Daniel. Hat mir alle Mädchen in der Schule gesagt. Ja. Alter, ich kann den schreiben. Bad 8. Bad 8. Oh, aber B kann ich auch finden. Oh, Flash. Wo? B. B, Ja, B. B. Smoke out. Ein On-Spot. B, B. Einer. Ah, Mann, on spot ist. Fuck, Alter! One Bench. Eine Car. Down. Car down. On-Spot Bench. Easy. Also, mach den Fehler nicht, Dogan, hast du ihn gemacht? Ah, scheiße. Ja, der Victor auch. Ah, Was? Mann. Ah, Weiser. fuck! Ja, fuck. Mann. Ohne Witz, wir haben Ah, ich hab jedes nicht mehr Mal dran die gedacht. Runde verloren. Ja, voll. Eine Ramp, Pascal, eine Ramp, Achtung. Dogan, ich lade dich mal allein. Gut, Boah, gut, ich gehe in Apps rein. Gut, nice. Ah, komm. Zwei Ja, sind super. Wir sind allein, Mann. Ey, wie wollen wir machen? Ja, komm, geh CT. Der ist Weißt, ich han darauf vertraut, dass du einfach auch kommst, und dann habe ich behängt. Soll ich einfach saven, Mann? Was willst du safen? Ein MP7, wir haben Ja. Ja, okay, stimmt. Eine Rüstung, die er safen. Ja, stimmt auch wieder. Oh, Mann! Hey, wieso habe ich so viel Geld? The fuck? Okay. Ja, ist wahrscheinlich. Schweiz! Hä, wieso redest du Schweiz. mit mir selber? Schweiz. Hä? Zwei mal drei gibt vier, wieder, wieder, wieder und drei gibt neun, null. Und nach jedem Goal, wieder, wieder, wie her hat mir's Goal. Hey Schweizer Nati, holla hi, holla ho, holla hopp, Schweiz, ja. Hey Schweizer Nati, die schickt jetzt die Schweden heim. Lass mal. Nein, ich hab gesehen, der Wichser dort! Wo ist? CT! Ticket, bitte. Ja, Ticket, Mann. Nice! Ja! Nope. Ja, stirb. Stirb! Ja. Scheiße, Ladder Room. Was ist los, Mann? Scheiße, was ich passiert? Das ist ein Planter. Ah, Car, AWP. letzte Car, AWP. Kleines Mal. Danke. Ja. Ja. Underpass. Eine aber Underpass, einer hat AK. Eben, Mann. Einer ist immer noch dort. Ja. Ah, ja. Apps. Nein. Oh, Victor. Kann mir jemand einen Drop geben? Brauchst du die? Oh, okay. Warte, ich kann. Nissan GTR. Yes! Yes. Kann man mit überschauen. Ah. Was? Da steht hier einfach schon 11 Kills. GG. Ja, 11 zu das ist sicher. Jerry, schalt ab! Gell? Ja, alle am Springen, Mann, was da mit der? Wow. Hure bei Rot, hä? Hey, hey, okay, das ist jetzt. Flash! 3.